beim neuen Overnighter, liebe Freunde. Peter und ich bauen gerade noch im Trockenen auf. Da hinten kommt aber eine dicke, fette Gewitterwand. Ja, davon werden wir uns aber nicht die Laune verderben lassen. Euch erwartet in dem Video ein richtig schöner, gemütlicher Overnighter mit Essen, Feuer und einer spektakulären Kulisse. Wir haben jetzt den Regen einfach ausgesessen. Da hinten oben seht ihr es noch dunkel. Und jetzt ist uns aber aufgefallen, dass da über dem Peter sein Lager inzwischen eine tote Birke steht. Wir stehen hier an der Birke und direkt 10 Meter unterhalb, das sieht auf der Kamera wahrscheinlich fast ein bisschen weiter aus, als es tatsächlich ist ein Peter sein Lager. Kann man so wirklich nicht lassen. Ich habe mir überlegt, bevor das dort runterfällt, versuchen wir das dorthin fallen zu lassen. Aber das ist alles gar nicht so einfach. Weil die tendenziell eher nach dort kippen möchte. Naja, dort stehen aber Bäume, die das wieder auffangen. Das funktioniert leider alles so nicht. Also, grober Plan ist, wir haben jetzt eine Fallrichtung vorgegeben und ich sehe jetzt von oben und hoffe, dass der so halbwegs gerade da runter kommt. Da ist nur unser Unterstand theoretisch, wenn das Augenmaß stimmt, dürfte der den nicht klar hauen. Ganz ehrlich, wenn, dann ist halt eine Plane für 10 Euro kaputt. Das akzeptiere ich jetzt einfach. Ich habe keinen Bock jetzt alles zurückzubauen. Das ist aber leider, weil das ein bisschen krumm gewachsen ist, der einzige Fallrichtung, die ich für den sehe. Quasi direkt hier runter Richtung Wasser. Und Peter hat sein Lager jetzt zurückgebaut, so dass da nichts passieren dürfte. Hoffen wir. Na Peter? Schauen wir mal. Hier seht ihr noch so ein bisschen Peter sein Tarp. Hat er da alles zusammengeklappt, Hängematte raus und wir wollen dort runterfallen. Ja, ja. Oh nein. Und Peter, wie fühlt es sich an, sicher zu schlafen? Ja, sehr gut, vielen Dank. Okay, ist jetzt halt genau das eingetreten, was ich befürchtet habe, aber macht nichts. Das Ding steht ruckzuck wieder. Na gut, dass das alles noch so ein bisschen übereinander gestapelt war. Was mir jetzt tatsächlich fehlt, ist Naturschnur. Da werden wir wohl erstmal mit normaler bauen müssen. Gut, ihr seht, Shadow steht wieder. Hat jetzt nicht lange gedauert. Da es jetzt rapide dunkel wird, werden wir jetzt einfach mal ein Feuer anmachen, endlich essen. Genau. Und Peter, jetzt ist der Einsatz für stimmungsvolles Licht. Tada! Oh.
wir haben die Nacht gut überstanden. Es ist recht spät geworden. Ich denke so Mitternacht oder später. Ich habe aber echt gut geschlafen. Ich liebe das ja einfach nur so ein bisschen die mit einer leichten Decke. Ich glaube, es waren 18 oder 19 Grad heute Nacht gemeldet. Und da einfach nur so mit einer leichten Decke in der Hängematte zu liegen. Ich war perfekt temperiert. War echt gut. Und dann morgens aufzuwachen, so ein bisschen den Blick auf die Mulde und Sonnenschein zu haben. Ja. Glück kann so einfach sein. Ne? Ja. Ihr seht's, wir packen ein. Damit endet das Video. Ich bedanke mich fürs Reinschalten und sage bis bald im Wald.